Wenn ihr den Hauch eure Sinne schon erahnen lasst, noch bevor er den Strauch von dem Innehalten Ast für Ast aufbeschwor, ihr den Mond an den Zinnen hoher Tannen wisst, ehe dort er als Ton sich lässt finden, hell umfangen ist, wie das Wort, das das Ohr schon empfindet, vor den Zeiten noch, da der Mond es hervorbringt und bindet an Bedeutung hoch, wird der Grund eures Seins sicher zeigen, in den Tiefen klar, und in Reinheit wird's eins und im Schweigen gar lauter Liebe sein. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!